Ähm... Okay, wir gehen für den Flank. Ja. Flank über die Mitte. Ich bin schon am Flanken. Der Flank über die Mitte! Boah, die haben einen Senjata. Ich hab leider gerade gar nichts an Heal. Ich muss noch mal ein bisschen aufladen, Junge. Ja, dann lad mal auf, ich mach's hier um die Ecke. Du musst gar nicht richtig helfen. Okay, ich hab ein bisschen von dem bisschen Zeug. Nice. Okay, ich geh rein. Das ist meine Möglichkeit. Ich bin hinter dem. Ja, ich geh rein. Oh, hinter mir Junkrat. Der hat mich komplett weggemacht. Das ist jetzt alles ein bisschen kürzer. Der, der am weitesten Putsch gewinnt, oder was? Also, der am meisten. For any base. For any base, okay. 200 Meter sind das, glaube ich. 460 Meter. Irgendwie so. Ich bin impaled, Junge, und shit. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Äh, die haben einen Torbjörn. Das könnte ein Problem machen. Oh mein Gott. Ich habe den geholt. Ich verstehe. Der Seignator fuckt so ab, Alter. Jo, und ich sehe, dass ich debuffed bin, Junge. Dann habe ich Angst, dass mich irgendwas anpustet. Oh, nice. Check. Schiebens. Ich hätte das mit diesem, äh, Pepsi-Video. Vorher. Pepsi. Was denn du hast gleich? Sie! Ja. Zeig Bescheid, Rendo. Ich komme, es will in Heilung. Halt. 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 Bist du irgendwo hochgeplaced? Ich war eigentlich voll drin dran. Ich habe auch ulti, by the way. Okay, jetzt, jetzt, jetzt. Ich bin tot, ich bin tot. Ah. Farrah hat mich wirklich gemacht. Shit. Die Farrah hat mich übel gemacht. Ah, die Farrah hat mich übel gemacht. Ja, die hat auch Sven leider erwischt. Ah, das war nicht so gut. Schneller. Nein, da war die Farrah hinter mir. Ne Farrah hat mich groß. Ja, über uns. Zwei Schüsse, ich war recht down, Digga. Ja, ich habe sie geholt, Junge. Recht und nice. Rechtsklicken. Märtyrer, Erik. Am Start. Nein, Jens, ich will den Speedboot. Wo bist du? Ach, wo bist du denn? Ja, alles gut geht, Ingruß. Ich... Ich... Toot dem DJ, tut dem DJ! ich sprüge nicht ein doch hinter uns diese ich kann sie auch nicht, kommt nicht dran was, unlucky die hatten mir schon 3 deaths reingedrückt ich bin nur 3 mal drauf gegangen hat mein Carrier geheilt an, Junge? oh, what? ich komme fast 6.000 mal die Leute geheilt, crazy shit ich brauche ein bisschen viel oh, 20 auf old ich muss doch nur 10 Jahre bis ich endlich da bin oh, was habe ich getan? oh Gott, das wollte ich gar nicht Hier kriegst du einen V-Rumpfock halt. Ey, diese Firma. Ich kann gegen die nichts machen. Super Squishy. Boah, die holt mich jetzt zum vierten Mal. Digga. Okay, da muss ich. Ich greife ein. Ich greife ein. Die hat auch ihre Fähigkeit jetzt. Auf die Hände, Junge. Let's go. Hier muss ein Schlussstich gezogen werden. Immer schön cool bleiben. Immer schön cool bleiben. Immer schön cool bleiben. Immer schön cool bleiben. Hinter den. Ich bin hinter den. Ich bin hinter den. Boah, schön. Das waren ja nur zwei. Los geht's, Kumpel. Immer schön cool bleiben. Immer schön cool bleiben. Immer schön cool bleiben. Oh, was ist das? Oh, was ist das? Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein. Ich wollte das Ding zerstören. Und schnell. Ich hab die Junkrit-Uls so gedodged, Junge. Sieg pausiert für niemanden. Gegen mir hat Junkrit keinen gekillt. Echt super von dir. Keine Uhrse. Die Gegner schieben ihre Barrikade. Oh, der Torbjörn. Die Raketen, Jungs, immer alles. Doch ein bisschen mehr. Ah, ich war hinter mir. Bin leider noch nicht da. Die Farah. Tobian braucht Heino Gehen wir Schieben wir dem einen Riegel vor So Tobian Scheiss Morrow hat mich aufgeladen Dann müssen wir die Rettbücher durch Dreh auf! Dreh auf! Nein, Fera! Ich nehme den Roboter! Der Roboter geht wieder! Jetzt gehts erst richtig los! Jetzt gehts erst richtig los! Jetzt wirds Massimo! Haben wir mehr Meter als du? Ja wir haben mehr Meter Ich hab mal Kopffest Ich hab jetzt recht cool, wenn ich wieder da bin Oh, Fera! Die ist so low! Hab sie, hab sie, hab sie Zehn Spieler, Killstreak Go! Road to 8, 8 K Heilen Das 8 K Ja der Halt Oh, jetzt kommt das da rein Einfach nicht sterben, Jungs Mag ich nicht Oh Tobian braucht ein bisschen Heilung Oh ja, Torbjörn wird geheilt Da schmilzt doch mein Kern Da schmilzt doch mein Kern So unverdient, das war ein Top-Pile 100%ig Oh, Abnullt